Mit die Zeit sich füllt, sind Gräser, die der Winter zaust, sind Lüfte, die die Halme wiegen, sind Menschen, die mit Steigung kämpfen und alles um uns in der Zeit, die unsrige und die meine. Je öfter sie uns stehen bleibt, je weniger sie funktioniert, umso reicher wird sie, kostbarer. Man sollte es mit der Zeit eigentlich gar nicht erst beginnen. Doch sehen wir die Gräser nicht, die zottelig frech sprießen, und kämpften wir mit Steigung nicht und lachten und dachten nicht der Schönheit. Felsen gibt Halt, die Zeit wird sehr weit aufgeteilt, unser Leben wie ein Blick in diese Welt, ein Augenblick, der stehen bleibt und ruhig ist wie Felsgestein. Der kühle Meeresatem streicht um uns und die Gräser. Die Sonne, warmes Herz pocht in mir, die Wellen an steinerne Giganten pochen sie. Es stößt mich an der Wind und sagt, riech mich, meinen zarten Duft, mein Salz, nach grünen Pflanzen, nach Blumen, Sauerstoff und Kühle. Die Haut, das größte Organ von mir, fühlt und wärmt, und die Näsleinöffnungen lassen alles dankbar ein. Die Lunge dehnt sich gerne aus, so oft sie es nur kann. Es klopft bei mir das Bild fein an und zeigt mir von sich massenhaft, ohne diese Menschbehausungen, noch ungestörtes Land im Ursprung aufgefaltet. Ein Blick, ein Blau wie das des Traums, ein Weiß wie Schnee im Fluge, ein Gelb-Orange im Felsgestein und Grün, saftig gelbe Blüten. Es klopft bei mir mein Denken an und sagt, hier ist es schön. Meine Beine klopfen und mein Gehen betritt nichts Ebenes, kein Weg, der flach ist. Es stößt mich an der Wind und tief sauge ich in mich ein, ihn. Er nährt mein Sein im Augenblick, in ihm haltend, bis er aus mir weicht, zur sanften Windesböe hin, ein kleines Immer werdend. Es rührt mich an, das Funkeln und die Tiefe aller Dinge, währt lange, hohe Zeit, so hoch wie es braucht zum Fliegen, währt Dankbarkeit. Vermehrt sich ihrer, kommt sie zurück auf diesen Stern. Ich würde ihn ihr gern Eintritt gewähren. Ich ließe sie herein, um nimmermehr von diesem Ort zu schwinden. Voll Lebenslust, das Meer reibt sich am Felsen schaumig, springt hoch und spritzt vergnügt, geht vor und zurück und auf und ab und hört nie auf zu drängen. Jetzt, wenn es will, die ganze Bucht ist weiß und aufgewühlt, gar wolkig hell, das nasse Nebels zerstäubt besinnungslos. Die Wellen brechen, Fontäne stürzen übereinander, der eine hoch, die andere höher, es steigert sich von an, das Schauspiel vermengt das Blautürkis mit hellem Wasserschaum, mit Tiefe, in die den Himmel gleicht. Das pure Leben scheint es zu sein. Es kämpft und arbeitet und spielt. Das Wassermeer, es ruht. Es gibt den großen Lebensraum. Es zeigt sich hier mit lauter Stärke, mit verschwenderischem Witz. Das ist ein Grund zur Freude. Und komme ich zu nah heran, macht es mich nass mit Schwung. Das Meer, das Wasser und die Wellen. Sie singen rauschen Kanonlieder, sie schreiben Fugen, rhythmisch klingend und zarte und laute Töne. Siehe, der Wind, der Dirigent, das Land, das Publikum gibt stehendem Applaus dem Werk und findet sehr gelungen. Ja. Unser Meer, Mare Nostrum, römisches Territorial, Mittelmeerraum, eigentlich sehr schön. Doch Mare Nostrum ist ja auch ein Flüchtlingsrettungsprogramm, Projektname, und der neue heißt Triton. Und da geht es um griechische Götter und die im Gefolge von Poseidon sind auch ein schöner Name. Da blühen leider keine Kakteen und Agaven. Hier geht es um Menschenleben und Todesfälle, die durch Menschenhandel und der Ausnutzung der Not noch einmal verursacht sind. Es zeigt sich, dass da Abgründe herrschen im Denken. Und man möchte auch nicht wirklich wissen, welche Lösungen es gibt. Denn das heißt ja, wir müssen auf etwas verzichten von unserem Wohlstand, wir müssten teilen. Aber unser Gewissen wäre beruhigt. Das sollten wir auch nicht unterschätzen.
Manchmal frage ich mich, ob das Gewissen genug gepflegt und beachtet wird und umsorgt, damit es heranwachsen kann. Ich frage mich, ob unsere Erziehung und die Arbeit unserer Lehrer und die Medien, ob die das Wissen zum Guten hin gestalten. Ob die Religion und die Ethik, die wir haben, der uns alle verbindende Keim, das Gute im Menschen, ist auch der Keim des Gewissens. Das Wissen wächst in uns heran und wir lernen zwischen Gut und Schlecht zu unterscheiden. So entsteht das Gewissen. Durch das Helfen würden wir zwar Größe zeigen, wir würden zeigen, dass wir etwas gelernt haben aus unserer Vergangenheit. Und das nicht nur zwar. Wenn wir alt sind und unser Leben gezeigt hat, was wirklich Niederlagen sind, müssen wir zeitweise gegen unsere Überzeugungen handeln und gehandelt haben vielleicht und uns in Gesetze eingefügt haben. In meiner Kindheit hätte ich keinen Kampf gehabt, aber ich hatte eigentlich nur einen Kampf, der war zwischen gut und schlecht. In meiner Jugend erkannte ich, dass die Natur das Gut ist, für die man kämpfen muss, damit unsere Kinder wieder wachsen und in einer Welt aufwachsen. Ja. Als Erwachsener möchte ich den Frieden, wirklichen Frieden in die Welt erkannt wissen, als den Schatz, den eigentlichen Schatz. Und nicht das, was mit Geld bezahlt wird für Schlichtungen von Luxusproblemen. Im Alter möchte ich viel Zeit weggegeben haben, möchte ich die Zeit weitergegeben haben, um die Zeit als den wahren Schatz des Lebens zu sehen. Und vielleicht nicht mehr eine Welt beschreiben mit Übertreibungen, sondern sie so zu sehen, wie sie ist. Könnte ich schon schreiben, wie ich male, ganz klar und weit wäre mein Bild. Ein Horizont aus zartem Rosa und Hellblau. Wie kitsch die Sehnsucht nach der Harmonie, die Sucht nach lang Vermisstem. Und Felsen klammern den Horizont ein mit ihrer Härte, geben Halt der Weite und weich, unendlich weich, das Gleiten einer Möwe. Der Wind spielt schillernd warmen Felsen um mich und Blumengräser. Das Blau hineingefallen, ganz zart färbt alles ein, ganz zart. Und ist nun ein Bild gelungen, hat eben gerade ein Vogel es mitgenommen. Wer weiß wohin, weit weg. Thank you.